Hi liebe Sammlerfreunde, schön, dass ihr wieder eingeschaltet habt. Wir wollen noch gar nicht lange schnacken, es geht gleich los. Ihr seht, wir starten hier mit einem Kentrosaurus aus der Dino Riders Toyline von Tyco. Und der hier kam leider unvollständig, denn dieser Helm hier ist kein Original, das ist ein Repro. Und ich muss sagen, das war ein Fehlkauf. Ich wurde darauf hingewiesen, das nicht zu tun. Und mir wurde wirklich davon abgeraten. Ich habe es trotzdem gemacht, weil ich habe festgestellt, auch nachdem ich mich erkundigt habe in Sammlerkreisen, es ist super schwer, einen losen Brainbox für den Kentrosaurus zu bekommen. Also eigentlich fast unmöglich. Und daher war ich etwas ungeduldig, habe mir jetzt dieses Repro-Teil geholt. Und es fühlt sich von der Haptik her etwas billig an. Es ist nicht der gleiche Farbton wie die anderen Teile. Also von daher, das würde ich nicht nochmal tun und kann davon nur abraten. Man sieht es auch hier, es ist nicht wirklich schön verarbeitet. Klar, es kommt ja nur aus einem 3D-Drucker und es hat halt nur mal eine andere Qualität als das Original. Aber auch hier der Aufruf, falls ihr eine Brainbox habt für den Kentrosaurus, ich nehme ihn gerne. Also, unvollständig ist er, deswegen war er auch etwas günstiger. Mir fehlt die Brainbox und seine Bauchbinde, sage ich jetzt mal, die Bellyband, das Gummi zum Fixieren der Rüstung. Aber wir schauen uns jetzt mal den ganzen Dino an. Was mit dabei war, war die Figur Croc. Die kann ich ja gerade mal rausnehmen. Die habe ich schon gehabt vorher, von daher habe ich zweimal jetzt und das ist ganz praktisch, weil wir haben ja auch zwei Sitze, das werdet ihr gleich sehen. Und Croc sieht ganz fantastisch aus. Der Name ist nicht einfallsreich, muss man ja sagen. Er sieht aus wie ein Krokodil und heißt Croc, aber es ist einfach eine der geilsten Figuren, wie ich finde. Und ich bin froh, dass ich den schon hatte. Man muss sagen, schade, dass damals mit diesem Playset nicht schon zwei Figuren rausgekommen sind, sondern nur eine Figur. Das ist ein echtes Manko, wenn man mich fragt. Aber nun habe ich hier zwei Crocs. Ich packe den mal wieder hier rein. Und hier seht ihr hinten sein riesiger, langer, stacheliger Schwanz und er kommt hier noch mit so einer Keule, sage ich jetzt mal. Die ist mit dabei gewesen, die fehlt oft oder ist gebrochen an den Pins. Hier ist alles wunderbar. Und hier aufgefächert, aufgeklappt, das ganze Waffenarsenal, das kann man auch wieder zuklappen. Das machen wir jetzt auch mal. Und dann sieht es schon so entsprechend aus. Ich muss jetzt mal die Teile abnehmen, weil das Ding ist wirklich ziemlich lang. Er ist nicht groß oder dick, aber er ist sehr lang. Und da ist er, der gute Kentrosaurus. Wir schauen uns gleich nochmal ohne Rüstung an. So sieht er aus. Ja, im Tarnmodus oder was auch immer. Und wenn er dann übergeht in den Angriffsmodus, dann kommen die ganzen Laserkanonen zum Vorschein. Und die sind alle intakt, in einem guten Zustand. Und so sieht das Ganze dann aus. Und das Gummi brauche ich zum Fixieren, wie gesagt, damit es hier nicht so wackelt. Ansonsten, wenn man ihn nur so reinstellt in die Vitrine, dann ist das relativ stabil. Und es geht auch ohne Gummi. Das ist gar kein Problem. Hier ist der zweite Croc. Hier nochmal der schöne Schwanz. Hier ist auch nichts gebrochen. Das ist weiches Gummi, das kann man verbiegen. Ja, seht ihr hier, ganz weich. Richtig schön. Und der Kentrosaurus ist dummerweise echt schwer zu kriegen. Ich hatte ihn schon vor einem Jahr auf meiner Wunschliste, aber ich war nicht bereit, diese Preise zu bezahlen, die da verlangt wurden. Nun habe ich hier diesen Unvollständigen recht günstig bekommen. Und da war klar, den nehme ich. Und die Ersatzteile, naja, die werde ich früher oder später hoffentlich kriegen. Und das zum Kentro. Jetzt nehmen wir mal die Rüstung ab. Und schauen uns nochmal den Dino an. Ja, ist ein Pflanzenfresser, das sieht man ja. Er hat so ein friedfertiges Gesicht, er kann keiner Fliege was zuleide tun. Schade, dass diese Figur damals ohne Lauffunktion kommt, aber ihr seht ja, der ist sehr schmal gehalten verglichen mit dem Stegosaurus. Hier passt kein Batteriefach rein, aber eine tolle Figur. Ein toller Dino. Die Spitzen hier vorne, die müssten in die entgegengesetzte Richtung sein. Das seht ihr hier. Das ist nicht ganz akkurat und wissenschaftlich korrekt, aber abgesehen davon hat Tyco hier wieder einen klasse Job gemacht und das ist einfach eine super tolle Figur. Sogar ohne Rüstung kann man sich den wunderbar so reinstellen und einfach ihn betrachten und sich daran erfreuen. Richtig cooler Dino und bin froh, den in meiner kleinen Dino Riders Sammlung begrüßen zu dürfen. Jetzt wird es ein bisschen schleimig bis eklig, denn ich habe mir im Dominiks Shop ihn hier geholt, Mugman. Er hat es gepostet auf Facebook und ich habe sofort hier geschrien, weil den suche ich auch schon wirklich lange Zeit und wollte ihn eigentlich als Mock kaufen. Aber auch hier war der Preis mir zu hoch und dann habe ich gesagt, komm, wenn du mal einen guten Lose findest, dann nimmst du den. Leider ist der hier auch unvollständig. Hier fehlt zum Beispiel sein Sidekick Joe Eyeball. Blende ich euch nochmal eines Foto und auch hier die Bitte, wenn ihr einen habt, den ihr übrig habt und abgeben möchtet, meldet euch bitte. Ich nehme ihn gerne. Meist fehlt ja nicht nur der Sidekick, sondern es fehlt dann auch oft, ups, da fällt er um. Die Waffe, die sehen wir hier, ist so eine Art Bazooka. Richtig schönes Teil. Würmer sind dran, also ganz viele Details, wie wir es halt von den Turtles kennen.
Und dann seht ihr hier eine kleine Mülltonne, ja, und hier ein Gullideckel. Und was auch oft fehlt, ist entweder diese Mülltonne, die seht ihr hier auf dem Rücken, die kann man abnehmen, hat ein Loch, da kommt dann Schleim rein, das machen wir auch gleich. Und diese Schädeldecke fehlt oft. Und die ist halt super wichtig, weil ich finde es blöd, wenn er so ein riesen Loch im Kopf hat. Komm, wir nehmen es jetzt mal ab. Ihr seht es hier, da ist die Schädeldecke. Hier nochmal das tolle Gesicht. Ich finde die Farben einfach super, ja, dieses kräftige Orange, dann das Grün und Schleimgrün, toll. Und er stinkt so sehr, dass er selber eine Wäscheklammer auf der Nase hat, um seinen eigenen Geruch nicht ertragen zu müssen. Er ist ja ein mutierter Müllmann. Er und dieser Joe Eyeball waren zur falschen Zeit am falschen Ort und sind dann in dieses Monster mutiert und waren erst bei den Bösen und sind dann später gewechselt auf die gute Seite zu den Turtles. Hier auch nochmal ein Frosch, auch sehr schön. Einfach mal so ein Frosch auf dem Knie, warum nicht? Und warum ich diese Figur haben wollte, oh Mann, der steht aber ein bisschen schwach hier auf seinem Gullideckel. Aus einem ganz einfachen Grund, und zwar das Play-Feature. Wir nehmen jetzt mal ein bisschen Schleim hier, gucken uns das Ganze mal an und befüllen ihn. So, auf der einen Seite machen wir mal ein bisschen was in sein... das ist doch schon wieder ekelhaft. Sorry. Ein bisschen was in seinen Kopf, in seinen Schädel. Ich hätte vielleicht das zum Schluss aufheben sollen, weil das wird jetzt hier glibberig und richtig unangenehm. Für mich jetzt, mit diesen feuchten Händen, mit diesen klebrigen Händen. Ich krieg's auch nicht ab, das Zeug. Ist übrigens Schleim vom Play-Doh. Ich dachte, die machen nur Knete. Jetzt habe ich aber gelernt, die machen auch Schleim. Mal gucken, ob dieser Schleim auch wirklich was taugt. Ich habe da wenig Erfahrung mit. Aber wir versuchen es jetzt mal. Komm, lass los, Junge. So, die Schädeldecke braucht ihr halt, um entsprechend Druck drauf zu geben. Sanften Druck, damit dann das Schleim hier aus seinem Maul tropft. Mal gucken, ob das gelingt. Wir lassen den Guten mal da stehen und packen auch noch ein bisschen was in seinen Rücken. Komm schon. Nun komm schon. Was habe ich getan? Was habe ich hier nur getan? Nee, so wird es nichts. So wird es alles nichts. Okay. Wir parken den jetzt mal hier im Hintergrund und gucken, ob sich irgendwas tut. Oh, sorry, ich habe mich selbst vorgeschleimt. Ein bisschen eklig ist es schon. Und es wird gleich nicht nur schleimig, sondern auch noch feucht. Aber ich habe Lust, mich heute selbst hier einzusauen. So, mal gucken, ob das alles klappt. Ich habe so leichte Zweifel gerade, aber wir werden sehen. Wir haben ja noch ein bisschen Zeit, da kann ja noch was passieren. Denn im Grunde müsste jetzt aus seinem Bauch und aus dem Mund früher oder später Schleim tropfen. Jetzt weiß ich nicht, ob dieser Schleim was taugt, aber wir probieren es aus. Versuch macht klug. In diesem Sinne erstmal kurz die Hände abgetupft und dann kommen wir zum nächsten Neuzugang, auch lose, der Wassergeist. Das war ein Spielzeug aus meiner Kindheit und mit dem habe ich echt viel Spaß gehabt. Also richtig geil. Ihr seht hier, der hat minimalen Farbabrieb an der Zunge. Das sind so 3 kleine Pünktchen. Aber er sieht von Gesicht her, die Augen grandios aus. Und da ist auch nichts gerissen, alles ist intakt. Und das Schöne ist bei diesem Geist, ihr kriegt ja 2 Geister in einem. Hier nochmal der Zyklopgeist. Und das Schöne ist, der Wassergeist heißt nicht umsonst Wassergeist. Ihr könnt ihn befüllen mit Wasser. Und dann könnt ihr zum einen hier aus den Augen spritzen oder hier aus den Nasenlöchern. Wir versuchen das auch mal. Mal gucken, was passiert. Na, da ist, glaube ich, schon... Da habe ich zu wenig Wasser reingefüllt. Das ist jetzt schwach. Sieht jetzt nicht so cool aus. Aber hier müsste es eigentlich noch gehen. Es klappt auch nicht, ey. Was ist denn heute los? Oh shit. Okay, es hat funktioniert. Hat man gerade hier abgespritzt, kräftig. War gar nicht so einfach, den mit Wasser zu befüllen. Aber ich habe den jetzt auch nicht in die Badewanne getunkt oder sonst was. Aber gut, ihr habt gesehen, er kann aus dem Auge spritzen und der andere aus den Nasenlöchern. Da habe ich aber leider zu wenig Wasser eingefüllt. So, nichtsdestotrotz eine super Figur. Nicht nur für die Vitrine, sondern auch zum Spielen, muss ich echt sagen. Und von daher freue ich mich über diesen Geist. Es fehlen nicht mehr viele in meiner Ghostbusters-Sammlung. Dann schauen wir uns mal den guten Stridor an. Stridor wird jetzt hier quasi geflutet. Alle Geschäfte kriegen ihn nach und nach. Und wir gucken uns noch kurz das Artwork an und dann packe ich ihn aus. Sora ist hier mit dabei.
He-Man und nicht Fisto, der den Stridor reitet, und Castle Grayskull. Das Ganze nochmal von vorne. Von vorne gibt es auch noch einiges zu sehen. Wir sehen Screech, wir sehen Dragon Blaster Skeletor im Roton, Fisto diesmal. Ganz oben seht ihr Sunman und natürlich wieder He-Man auf Stridor. Das war's. So, jetzt mache ich hier ein bisschen Ordnung und mache mal wieder alles ein bisschen sauber und dann packen wir den guten Stridor aus, beziehungsweise schauen uns den ausgepackten Stridor an. Bis gleich. So, da bin ich wieder und ich habe jetzt Stridor aufgebaut. Doch bevor wir uns ihn anschauen, hier seht ihr, der Schleim kommt jetzt langsam rausgelaufen aus seinem Mund. Aus dem Bauch kommt noch gar nichts. Also ich kann diesen Schleim hier vom Play-Doh nicht weiterempfehlen. Der ist sehr zäh und zu dickflüssig einfach. Also da geht mehr. Müsste ich mal anderen Schleim probieren. Werde ich auch tun. Aber ihr drückt hier ein bisschen drauf auf die Schädeldecke und dann fließt er auch entsprechend raus. Hier habe ich auch schon drauf gedrückt. Vielleicht fehlt mir aber auch hier der Sidekick, der Joe Eyeball, um da mehr Druck auszuüben, damit es dann hier aus diesem Loch auch aus dem Bauch fließt. Schade, aber ihr kriegt trotzdem einen guten Eindruck, wie cool diese Figur ist. Kommen wir zu Stridor. Er kommt mit einem Stand. Hier seht ihr ein Verbindungselement, lässt sich mit Castle Grayskull von innen verbinden. Wer es braucht, ich brauche das nicht. Aber es ist eine nette Idee, ein nettes Gimmick. Weg mit dem Stand, der nimmt so viel Platz ein. Und dann haben wir hier Stridor. Und Stridor kommt mit extrem viel Zubehör. Ich liebe Zubehör, aber hier ist es für mich sogar ein Ticken zu viel des Guten. Zum Beispiel hier für die Laserkanonen diese, ich sag mal, Blaster. Ja. Ich finde es ja nett, dass die mit dabei sind, aber ich mache die jetzt mal ab. Die gab es ja damals bei der Vintage-Toyline auch nicht. Und von daher trennen wir uns jetzt mal hiervon. Aber so sehen sie aus. Die Farbe finde ich schick. Habt ihr halt so 3 blaue Laser für eure Blaster. Und jetzt habe ich hier mal versucht, den guten Man-at-Arms hier statt Fisto ins Pferd zu setzen. Das klappt auch wunderbar. Und dann hat er hier noch die Zügel fest in der Hand oder auch nicht. Hier hat sich schon wieder gelöst. Ja, vielleicht habe ich auch nicht die beste Hand oder die beste Figur genommen. Aber Fisto ist auch nicht ideal mit seiner Faust. Und da dachte ich nehme jetzt mal hier den guten Man-at-Arms, den Ingenieur. Und es sieht wirklich gut aus, die Figur. Also ich meine jetzt Stridor, Man-at-Arms sowieso. Aber es gefällt mir einfach richtig gut. Mugman kommt jetzt mal zur Seite. Optisch richtig gut. Ihr könnt hier den Helm abnehmen. Ich werde ihn wahrscheinlich ohne Helm displayen. Finde ich einfach so am schönsten. Und dann kommt jetzt noch hier dieses Einhorn-Wechselersatzteil mit dazu. Ja, wer es mag. Das ist mir dann einfach auch hier ein Ticken zu viel, too much. Und ich bleibe dabei, ich werde die Helme ablassen an der Stelle. Mir gefällt der so einfach richtig gut. Die Blaster lassen sich verstellen, das ist nicht das Problem. Und so sieht er gut aus. Den Blaster könnt ihr auch bewegen, ist ja nicht die Frage. Etwas schwerfällig, der Schwanz ist beweglich. Alles wunderbar, die Beine natürlich auch. Und dann kann er entsprechend in den Kampf ziehen. Ich würde es auch nochmal versuchen, ihn auf dem Stand zu platzieren, so wie es gedacht ist. Wir schauen uns, ob uns das gelingt. Hier ist ein Loch. Ja, das klappt ganz gut. So, jetzt sieht ihr zwar nichts mehr von Man-at-Arms und von Stridor, aber es ist recht stabil mit diesem Stand. Da kann nichts passieren. Von daher kann ich sagen, wenn das im Preis nochmal günstiger wird, aber auch so die 32 € bei Smith Toys waren jetzt nicht zu viel, aber der wird nochmal reduziert, ganz klar. Und da kann ich sagen, bei dem Preis von, was weiß ich, wird es dann wahrscheinlich 20 € sein, könnt ihr mit Stridor nicht viel falsch machen. Der Kopf ist auch beweglich. Es sieht einfach gut aus, ne? Und zwar mit jeder Figur, nicht nur mit Man-at-Arms. Wobei der passt sehr gut hier von seiner Rüstung mit diesen Farben hier. Das matcht ganz gut. Ich freue mich und ich freue mich, wenn noch mehr Fahrzeuge kommen. Ich hätte jetzt am liebsten, glaube ich, wir haben auf der Packung gesehen, einen Roton. Den würde ich mir wünschen. Und ja, mal schauen, was als nächstes uns erwartet. Aber ich bin von den Origins-Fahrzeugen und Reittieren absolut begeistert. Im Gegensatz zu den Figuren, wo ich sage, da gibt es auch einige, die sind extrem schwach. Aber die Fahrzeuge haben mich alle sehr, sehr überzeugt. Ausnahmslos. Prima, das war Stridor. Von mir eine klare Kaufempfehlung. Und nun kommen wir zum letzten Neuzugang. Hier nochmal der gute Mugman. Er schleimt vor sich hin. Das finde ich richtig gut. Der kann jetzt auch wieder in die Mitte stellen. Schönes Teil, das Stridor. Und auch schön ist diese Jakks Pacific Figur. Das ist ein Exclusive von der Toy Fair.
Wizard. Sagt mir nichts. Ich kenne nur das, was ihr auch kennt, San Diego und so weiter und wie sie alle heißen. Ich bin kein großer Sergeant Slaughter-Fan, was seine In-Ring-Fähigkeiten anbelangt, aber ich liebte sein Gimmick und es hat sowohl als Face als auch als Heel funktioniert. Militär geht halt immer. Und ihr seht hier, er kommt hier mit einer Flagge, mit einer Jacke, dann hat er noch den Hut auf und die Sonnenbrille und das schauen wir uns jetzt alle im Detail nochmal an. Hier gibt es noch 2 weitere Varianten, auch exklusiv von dieser Täufer. Und hier nochmal sein Steckbrief. Er hat debütiert 75, dann seine Größe und sein Gewicht, das interessiert uns nicht. Cobra Clutch ist sein Finisher oder auch Camel Clutch genannt oft. Und er war WWF-Champion, ja, man kann es nicht glauben. Hier steht jetzt eine 4 in Klammern, weiß nicht, was das bedeutet. Er war nur einmal WWF-Champion. Bitte auch hier klärt mich auf, was die 4 in Klammern bedeuten soll, denn er war de facto nur einmal WWF-Champion, das war schon auch absolut ausreichend. Und dann hat er in der NWA verschiedene Titel gewonnen. Sein Lieblingszitat, "That's an order", das ist ein Befehl. Richtig cool. Richtig cool, wir machen den guten auf. In der Zwischenzeit guckt ihr euch Mugman an. Mal gucken, ob wir es hinkriegen, dass Mugman mit dem Schleim auch noch den Boden berührt. So. Hier ist schon mal die Flagge. Und dann haben wir hier noch die anderen Accessoires. Sein Jäckchen. Muss ich mal aufpassen, das ist hier irgendwie befestigt mit Tesafilm oder was? Vorsicht, ich will ja nichts hier beschädigen. Ach, der ist nochmal festgemacht. Okay, das ist ja umständlich. Das war bei den anderen Jakks Pacific Figuren nicht der Fall. Da gab es keine Drähte, die man lösen musste. War eben schon genervt von den Origins Drähten da. Aber da müssen wir jetzt schnell durch. Ich habe es auch gleich geschafft. Und dann können wir hoffentlich Sergeant Slaughter hier raus befreien. Ihr seht ja hier diesen G.I. Joe Look. Es gab ja dieses Crossover zwischen G.I. Joe und Hasbro oder Wrestling. Nur mit dieser Sergeant Slaughter Figur. Deswegen ist er auch so beliebt bei, ich sag mal, Nicht-Wrestling-Fans, sprich bei Fans von G.I. Joe, die können trotzdem was mit Sergeant Slaughter anfangen, weil sie es halt von der Toyline kennen. Wir stellen ihn erstmal hier auf, bevor wir uns genau anschauen, denn ich habe ja hier noch die US-Flagge USA. Die ist nochmal separat verpackt. Und die schauen wir jetzt als erstes an. Hier die Flagge aus einem schönen Stoff, recht robust. Gefällt mir, Stars and Stripes. Aber ihr seht hier nicht sehr akkurat geschnitten, das ist ein bisschen ungerade. Das sieht man vielleicht jetzt aber nicht, aber ich spüre es. Hier fehlt so eine Ecke, da haben sie ein bisschen geschludert oder gespart an Stoff. Aber es sieht schon toll aus, muss man echt mal sagen. Also, wir ziehen ihn erstmal das Jäckchen an und dann schauen wir uns die Figur an. In voller Montur und dann nochmal komplett ohne Zubehör. Das ist der Plan. Und Mugman hat es geschafft, er hat jetzt auch den Boden vollgeschleimt. So wie ich mir das gewünscht habe. So. Ab in dein Jäckchen. Komplett Camouflage-Outfit. Vorsicht mit der Brille, dass da nichts zu Bruch geht. Das ist ja alles sehr empfindlich, ähnlich wie bei Dino Riders. Müsst ihr höllisch aufpassen bei manchen Teilen. So, jetzt machen wir das Jäckchen mal zu. So, Jäckchen zu, Arme runter. Und dann den Hut auf. Ach, den Hut müssen wir aus der Nähe anschauen. Genau, das sollten wir tun. Ganz klassisch, nichts Besonderes, aber schön gemacht, schön umgesetzt. So, die Flagge kann nur in diese Hand rein, die andere ist geschlossen wie eine Faust. Mugman muss wieder weichen. Jetzt hat er hier ein bisschen Schleim übrig gelassen, die Sau, die Wutz. Und nun haben wir hier Sergeant Slaughter. Können wir den Kopf noch nach oben schieben? Geht nicht leider. So, USA ist der Spruch von Hacksaw Jim Duggan. Aber auch hier passt jetzt halt der Ausruf USA wie Arsch auf Eimer. So, jetzt bleibt aber mal auch stehen. Da habt ihr die Figur. Mugman kommt jetzt mal zur Seite. Den schauen wir uns noch einmal aus der Nähe an. Und jetzt raus aus dem Bild mit dir. So, den Schleim kannst du auch mitnehmen. Und da ist Sergeant Slaughter mit seiner Flagge. Sehr, sehr nice. Richtig gut. Die kann man auch schön schwenken, die Arme und die Flagge. USA, so ist es. Schön, schön, schön.
Hier nochmal jetzt mit Brille und Hut und Jacke, die Rückseite. Nun nehmen wir mal das ganze Zubehör wieder ab und schauen uns nochmal Sergeant Slaughter an, wie er aussieht, wenn er quasi in seiner Ringkleidung ist und nicht in seiner Entrance-Kleidung. Ja, weg mit dem Hut, den brauchen wir auch nicht. Vorsichtig. Ja, dann überlege ich mir, ob ich den jetzt hier so displayen werde mit Jacke, aber ich nehme an schon. Dafür ist das Zubehör ja auch da. Und nun nehmen wir auch nochmal die Brille ab zum Schluss. Oh, come on, Junge. Vorsichtig. Und genau das meine ich, das ist sehr, sehr dünnes Plastik. Seht ihr hier nochmal die Brille. Ganz dünn. Extrem anfällig. Hier ist er, Sergeant Slaughter. Ja? Richtig gut. Also die Face-Scans von Jax, da bleibe ich dabei. Bei all den Figuren, die ich bislang habe. Und es sind jetzt schon, ich will nicht lügen, ein Dutzend, die ich jetzt hier schon ausgepackt habe. Zumindest in meiner Vitrine stehen habe. Die sehen einfach grandios aus. Ja? Wirklich gut. Sehr schöne Figur. Sehr, sehr geil. Sergeant Slaughter. Der muss einfach in jede Sammlung. Und damit bin ich am Ende des Videos und ich würde mich freuen, wenn wir uns bald wiedersehen. In diesem Sinne, macht's gut, wir sehen uns, haut rein, ciao!